Hallo und herzlich willkommen. Kurzes Tutorial, wie der Suchquest Sammelstücken Kartenhelfer funktioniert. Ihr zeichnet Punkte auf einer Karte ein, wo sich die entsprechenden Sammelstücke befinden. Als erstes erzeugen wir einen neuen Punkt. Als nächstes setzen wir diesen in der Karte. Wir können auch auswählen, um das sich das handelt. Wir setzen den nächsten Punkt wieder in der Karte. Wir wählen aus, was dort liegt. Erstes Problem ist natürlich schwer zu sehen, wo sich auf einer bebauten Insel das Äquivalent in einer unbebauten Insel befindet. Auch da gibt es schon einen Feature-Wunsch, eigene Karten hochzuladen, die der der eigenen Insel entsprechen. Kleine Erinnerungen werden dann sicherlich nicht mehr so auffallen, also könnt ihr euch eure Karten Karten hochladen und dementsprechend abspeichern, um so das Suchen und das Finden für alle Beteiligten zu erleichtern. Ich setze jetzt hier nochmal einen Punkt und gehe weiter auf die Funktion des Kartenhelfer ein. Mit der linken Maustaste gedrückt wird die Karte verschoben, mit dem Mausrad hinein bzw. hinausgezoomt. Habt ihr eure Punkte erstellt, erzeugt ihr euch einen Link. Dieser Link ist für diese Karte mit diesen Punkten eindeutig. Ändert ihr hier etwas, müsst ihr euch immer einen neuen Link erzeugen. Es gibt ein paar kleine Optionen. Für den DSO-Chat, der App-Links nicht zulässt, gibt es einen Trick, der hier einen Punkt hineinsetzt. So wird er nicht als Stern angezeigt. Oder ich kann das Ganze ein bisschen kürzer gestalten. Oder auch über soziale Plattformen mit anderen Teilen. Ihr könnt derzeit den Punkt anklicken, hier in der Übersicht. Der springt dann in die Mitte. Könnt auch Punkte wieder entfernen. Jetzt wiederum wäre das eine andere Karte. Wir müssen uns einen neuen Link erzeugen. Dieser Link wird jetzt anders aussehen. Ich kann hier mal rüber kopieren. Und jetzt sind es genau wie hier nur noch zwei Punkte. Das soll es erst mal gewesen sein. Weitere Funktionen sind erst mal für die Bedienung nicht sehr wichtig. Ich werde später noch darauf eingehen. Danke!